Wir fahren die kleinen Jumps, hier, ab geht's! Wuhu! Party People! Seid ihr bereit für Action Ehe? Wuhu! So! Ich weiß, danke! Ich sag schon mal, hallo Party People! Kleine Jumps, 56.5, gegen Rampen, Runden, Verkehr, Crash-Car-Rennen, ja, nö, ist klar! Und Intro! Was willst du sagen? Gegen Rampen, Runden, Verkehr, Crash-Car-Rennen, aha! Genau! In diesem Sinne ist auch schon mal der Tobi dabei, ja! Der Brülle ist dabei, ja! Muss ja auch, sonst wäre der Tobi nicht dabei! So! Der Fisch ist gerade dabei getreten, hier, ja, so rein und der Erdmann auch! Und der Play for Fun meint, der müsste ja auch mitfahren! Also ist er auch da! Also, jetzt geht's los mit dem Rennen und dann fangen wir mal an und dann... Ja, nö, klar! Äh, ja, nö, so! Ja, Tobi! Hast du schön gemacht! Für dein erstes Mal hast du schön gemacht, ja, was? Also nochmal hallo! Ja, hallo, Tobi! Hallo! Ich muss mir jetzt ganz genau überlegen, was ich für ein Auto fahre! Du schaffst immer das Gleiche, nein, Spaß! Nein! Heute fahren wir mal was anderes! Sultan! Sultan! Ich fahr heute mal den Sultan! Ich fahr heute den Sultan! Jawoll! Die Karawane zieht weiter, der Sultan hat Durst! Ja, ich hab leider kein Bier hier zum Trinken! Also dampf ich Zitronentee! Mit der Bulli hat Durst, so! Party, people! In der Mix! Ich bin hier! Und er ist da! Und sie, alle sind da! Ja! Aber nicht so schnell, nicht so schnell, nicht so schnell, nicht so schnell, nicht so schnell! Nicht so schnell, nicht so schnell, nicht so schnell, nicht so schnell, wuhu! Un, dos, tres, nein, nein! Wow, was war das? Alles Gute bei euch! Nichts passiert? Muss ich die Krankenschwester rufen? Alter, hier ist Ende! Ich bin, ich bin voller Schrecke! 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 Der Hipschleife hat mir da einen, ihr glaubt's nicht! Ihr habt gewonnen, bin dritter! Okay, war, ja, war schön mit euch! In diesem Sinne, haut's da rein, meine Party, people! Macht's gut, dankeschön! Und... Rampe sehen! Oh! Irgendwas stimmt hier nicht! Was läuft parquet bei euch? Wer ist zu früh? Du! Ich bin nicht zu früh! Ich fahre hier wie ein junger Brulli! Ah! Doch nicht! Da, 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 da! Cooler, Alter! Aber, geh mal weg! Wir wollen heute ein Rennen fahren, Mann! Parken kannst du woanders! Wir fahren heute Rennen! Ey, Tobi war ein Scherz! Tschüss! Ah, ist schön! Wow, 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 wow! Tobi! Alter, mein Chaos! Nein! Aua! Wow! Junge! Hier mal abgesperrt! Ey! Oh, der Rammler vor Fun hier, ey! Schöne! Oh! Ich bin immer noch Zweiter im Sultan gegen Supersport! Junge! Das kann nur der Brulli! Nein! Oh! Hat sie keine Augen im Kopf! Ich hab gewonnen, den Dritter! Der Brulli-Trick funktioniert auch immer wieder! Nur Tobi versteht an dir so ganz! Aaaaaaah! Der schweigt mich von dem Fall! Du hast mich auch gerade so rausgekickt! Ne, da war... Da... Pfff! Hier fliegen Autos alle durcheinander in sämtliche Himmelsrichtung, ey! F*** da! Pfff! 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 Warte, jetzt ist mein Auto rutschig. Was? Ja, weiß er auch nicht. Ey, was ist das für ein Kacke? Das sind kleine Jungs, Tobi. Hast du das gesehen, ey? Nein. Ich finde aber komisch. Äh, hier. Ich glaube der Huubi. Vorsicht! Ey. Hey. Ja, schlatsch und schlitz. Warum feiern wir mit den Sultan? Ich bin doch selber schuld, ey. Ja, ich hab schuld. Ich wollte einmal wieder Sultan fahren. Ich hatte voll gedandet. Wow! Scheiße! Wow! Junge! In dem Mix! Was fischi? Fischi! Was fischi? Fischi, ich überspring dich. Ich hab den Fischi übersprungen. Ich bin zweiter wieder. Ja, ich seh das. Nein! Fischi! Boah, bist du. Aua! Was ist das für eine Sauerei hier, ey? Nein! Fischi! Fischi! Ich komm jetzt. Pass auf! Oh, doch nicht! Oh, Alter! Ist dein Ernst? Ja! Ja, jetzt dreht er mich in die andere Richtung! Oh, stopp! Du, Alter! Och, Mensch! Ich hab wirklich schön aufgeholt, ey! Ich hab richtig schön fair gefahren! Ja! Fast wie der Play-Verfahren hier! Nein! Ach ja! Auto! Was willst du denn da draußen? Da geht's dann, Mann! Oh, was stimmt denn mit der Karre hier, ey? Was denn? Was denn? Was denn? Was passiert? Da fliegt man! Wow! Ohohoho! Ne Erdflieger! Mann! Ja, Mann! Nimm mal dieser Bulli! Ich hab gar nichts gemacht, hier! Ich versuche hier! Aua! Ich versuche hier zu... Versuche hier ein paar Rennen zu fahren, hier! Fisch! Wow! Ja! Was denn Rennen? Was denn Rennen? Ey, das mit 16 Leute! Hätten wir mal gewartet! Tobi, andersrum! Nix kann er! Oh! Ich bin ja nix kann er! Ich bin ja nix kann er! Toll! Ich bin wieder im Pool gelandet wegen TI! Was? Alle auf einmal? Ich hab keinen gesehen! Oh! Oh! Ui! Oh! Oh! Wow! Dankeschön! Die fischste euch in ihn! Nein! Schon wieder! Don Don Don! Don Tobi! Alter! Nicht dein Ernst! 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 Ja! Das war so was von unfair, ich habe so was von voll gewonnen gehabt, ich habe so was von voll gewonnen gehabt, alle mal Hashtag Tobi Dislike, Hashtag Tobi Dislike in diesem Rennen hier, weg da Mann, ich habe schon gewonnen gehabt, ich habe schon gewonnen gehabt, die haben mir das so schön ausgemalt hier, weißt du das, Vorsicht, was war das denn, ich habe keine Ahnung, ich glaube Tobi hat mich gerade vorgelassen, der hackt, ja habe ich, so, Kamera auf Action und Erdmann, Tobi hat mich gewinnen lassen, zählt nicht, Wiederholung, äh, ja, das war Erdmann, noch mal ein bisschen, heute der Actionman, in the mix, alter, ich kacke ab hier, ich habe dich gewinnen lassen, boah, für so einen Stress, ey, das ist doch nimmens, das ist weniger wie Schmerzensgeld, was Rockstar hier dir für die Rennen zahlt, ey, ich habe dich gewinnen lassen, Play von Fan ist erster, ja, tut mir leid, hast verloren, wie stolz ist, zweiter, auch verloren, Play von Fan erste, äh, äh, beste Runde, schnellste Runde, ja, trotzdem verloren, Brülli hat gewonnen, dank Tobi, Keiner macht Like, guck mal, keiner macht ein Like, doch ich, ich, äh, der Daumen geht hoch für Tobi jetzt, genau, genau, ja, jetzt alle frei für Tobis, und, ja, in diesem Sinne, Und für Play von Fan, und für, äh, äh, wer noch, Fischi, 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 Rennen, Tobi verlängert die Folge, Tobi verlängert die Folge, Ja, äh, ich wollte nochmal Abend sagen, für den, für dieses Rennen, Abend, so. Du kannst doch lange erzählen, wie du willst, du weißt, dass ich schneiden kann, ne? Ja. Also, Puli sehen, so. Ja, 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 in dem Sinne, meine Pane, Pübel, haut's der Rennen, muss wieder einer dazwischen labern, tüss jetzt, so. Boah. Ciao, auf Brülli sehen. Auf Brülli sehen. Guckst du auf den Brülli, ne? Ja. Boah. Boah.